Hallo Freunde, willkommen bei einem neuen Video auf meinem Kanal. Heute habe ich das Playmobil Wohnzimmer aus der Serie City Life. Das gehört zum neuen modernen Wohnhaus von Playmobil. Also so wirklich neu ist es ja jetzt nicht mehr. Hier seht ihr, was alles dabei ist. So, und dann werden wir das Ganze mal kurz öffnen. Ups, ich reiße es meistens immer so auf, dass ich das von hier vorne nach hinten ziehe. Ich hoffe, ihr kriegt das zu Hause ordentlicher aus. Schreibt das doch mal bitte in die Kommentare. So, ich sortiere das jetzt mal ein bisschen. So, jetzt habe ich einmal alles ausgepackt. Also ich zeige erstmal die Sachen, die quasi schon fertig sind. Die beiden Figuren. Die Bücher. Und das Sofa. Das kann man das unten ausschrauben und da Batterien reinmachen. Und dann leuchtet das hier. Das zeige ich aber am Ende nochmal. Und ist hier noch so ein kleiner Playmobil-Katalog drin. Dann starten wir mal mit den Musikboxen. Dann das an die Seite. Und das habe ich vergessen noch zu zeigen, die Aufkleber. Erste und zweite. Ihr könnt das, glaube ich, wesentlich ordentlicher als ich. So, jetzt bauen wir diesen Saxophonständer. Dafür brauchen wir das. Also Leute, mit Lego-Anleitungen habe ich es ja. Aber mit so welchen Anleitungen habe ich es nicht. Echt. Hä? Achso. Dann macht man das ja oben noch dran. Warte mal. Ich mache das am besten mal so, dass ihr es sehen könnt. So. Dann muss man das ja unten noch reinmachen. Wenn man das Saxophon reinklemmt. So vielleicht. Nein, so klemmt man das ja nicht rein. Aber ist ja auch erstmal egal. Und dann machen wir hier die beiden Regale. Dafür brauchen wir noch die Platten hier. Die kann man hier, wie man will, reinschieben. Ups, schief. Kann dann da jeweils Sachen reintun. Warum mache ich das immer schief? Oh Gottchen. Bei mir wird es wohl noch mehrere Versuche, so dass ich es nicht immer schief mache. So. Ihr könnt es aber reinklemmen, wie ihr wollt. Dann machen wir hier das Regal. Da müssen wir einfach nur noch das reinschieben. Und noch diese beiden Sachen machen. Also man muss hier dann so Sticker drauf machen. Das werde ich jetzt kurz machen. Also jetzt habe ich die einmal beklebt.
Und dann kann man die hier reinschieben. Dann wird es, glaube ich, auch Zeit, dass wir den Fernseher bauen. Weil immerhin wollen wir unser Fernsehsignal auch nutzen. Also, da kommt eigentlich noch dieser Fußballaufkleber hier drauf. Aber ich mache das jetzt mal nicht, weil ich den Fernseher nicht immer halt, sag ich jetzt mal, anhaben möchte. So sieht es einfach schöner aus. Ihr könnt es aber auch gerne aufkleben. Gut, dann so eine Playmobil-Kamera, die werdet ihr wohl vielleicht wahrscheinlich alle auch zu Hause haben. So. Dann machen wir jetzt die Ordner. Da sind wieder so welche Sticker. Wir können das kennen. Die ihr hier einfach hinkleben könnt, wie ihr wollt. Also wo welche Farbe hin soll. So, jetzt habe ich das einmal gemacht. Und dann starten wir gleich mal mit dem Rennauto. Ja. Da muss ich mir erstmal kurz orientieren, weil ich gucke gerade nur in die Kamera, damit ich das sehe. Hä? Ach so macht man das. Dann kommen da die Räder rein. Das geht ein bisschen schwer. Hä? Mache ich es falsch? Oder ist das falsch? Der 4. Ah, fährt sogar. Oh. So, na endlich, ich hab's. Juhu. Jetzt gibt es hier noch eine Fernsteuerung. So, hier bin ich wieder. Es hat gerade geklingelt, wie ihr vielleicht gehört habt. Gut. Ist jetzt aber auch kein Thema. Und das ist die Fernsteuerung vom Auto. So. Jetzt machen wir hier mal den Tisch. Ich muss zugeben, so einen habe ich noch gar nicht, glaube ich. So, und als allerletztes die Zimmerpflanze. Da sind hier so kleine Löcher. Also da sind so kleine Stiele, die tut man dann jeweils in die Löcher. Kommt hier noch das oben drauf, kommt hier noch das rein. Und fertig. Und jetzt baue ich alles mal kurz auf. So, jetzt habe ich es einmal aufgebaut. Dann filme ich es nochmal besser. Hier habe ich so Bücher und so halt reingetan. So, wenn euch das Video gefallen hat, dann gebt doch einen Daumen nach oben. Tschüss!